Schwarz galt nicht als schön in alten Tagen, Und war's schön, wurd's mit anderm Wort belegt. Der Schönheitserbe wurd ihm angetragen, Seit Schönheit an des Bastards Schande trägt. Denn seit Natur nichts gilt, Und jede Hand schönt Übles mit erborgtem Kunstgesicht, Ist Schönheit ohne Namen, Schutzraum, Stand, Nur noch profan, erniedrigt, weiter nichts. Drum Raben schwarz sind meiner liebsten Augen, Als wollt in Trauer sie um jene sein, Die in gefälschter Schönheit Schön sich glauben, Die Schöpfung höhnen Durch den falschen Schein. Doch jeden diese Trauer so tief rührt, Daß er in ihr die wahre Schönheit spürt. Eine Frau hat ihren großen Auftritt Und leitet den zweiten Teil der Sonette ein, Eine Frau, die nicht dem Schönheitsideal entspricht. Schwarze Haare, dunkle Augen, dunkler Hautton, Alles an ihr Dunkel, die Dark Lady. Aber ihre Schönheit wird als eine natürliche gefeiert, Die der Schönheit, die auf Aufputz und Kosmetik angewiesen ist, Weit überlegen erscheint.